mijn zoon, merke auf meine Wahrheit, neige dein Ohr zu meiner Lehre, dass du behaltest guten Rat und dein Mund wisse Erkenntnis zu bewahren. Denn die Lippen den fremden Frau sind süß wie Honigseim und ihre Kehle ist glatter als Öl. Hernach aber ist sie bitter wie Wermut und scharf wie ein zweischneidiges Schwert. Ihre Füße laufen zum Tode hinab, ihre Schritte führen in Totenreich. So gehorchet mir nun meine Sohne und weicht nicht von der Rede meines Mundes. Lass deine Wege ferne von ihr sein und nahe nicht zur Tür ihres Hauses, dass du nicht anderen gebest deine Kraft und deine Jahre einen Unbarmherzigen. Dass sich nicht Fremde von deinem Vermögen sättigen und was du mühsam erworben, nicht komme in eines anderen Haus. Trinke Wasser aus deiner Zisterne und was kühlt aus deinem Brunnen sollen deine Quellen herausfließen auf die Straße und deine Wasserbache auf die Gassen? Habe du sie allein und kein Fremden mit dir. Dein Born sei gesegnet und freue dich des Weibes deiner Jugend. Sie ist lieblich wie eine Gazelle und holdselig wie ein Reh. Lass dich von ihrer Anmut allezeit sättigen und ergötze dich alle Wege an ihrer Liebe. Mein Sohn, warum willst du dich an der Fremden ergötzen und herzest eine andere? Denn eines jeden Wege liegen offen dem Herrn und er hat auf und er hat Acht und er hat Acht auf aller Menschen Gange.